Hallo ihr da draußen, ich bin's, der Frank, und heute werde ich nochmal Star Trek Resurgence spielen und ich hoffe, dass der Ton heute besser ist. Ich weiß gar nicht, letztes Mal hatte ich auch eben den Desktop-Sound hier auf dem Mac angeschalten, dachte es funktioniert alles einwandfrei, aber irgendwie ja doch nicht. Ja, und auch für die Fußballmanager-Freunde unter euch wird es heute auch noch was geben. Und beziehungsweise gab es schon was und ich nehme noch ein paar andere auf. Möchte auch noch die FM Zocker Datenbank 2425, die neue, aktualisieren. Ja, und dann wird es auch schon weitergehen. So, jetzt mache ich hier noch schnell meine üblichen Rituale, bevor ich hier anfange. Nämlich, ja, ein paar Apps starten, Analysezeug, also nichts Wichtiges. Wir gehen auf Spielen. Heute habe ich mal nicht meine Lesebrille auf, aber ich werde den Text lesen können. Jeder Einsatz hat seinen Preis, da werden wir weiterspielen. Und ich bin ja mal gespannt, ob es laut genug ist. Rydek. Lagebericht. The repair crew made it inside. EPS flow is back to nominal levels. The SIF is back up. How does this affect mission readiness, Mr. Ermott? Releasing the docking clamps using hull polarity minimized damage to the Resolute. We'll have some last-minute repairs to make, but if we reapportion some of the staff, we can make our departure on time. As of now, however, we are successfully moored to the station. Good to hear. Send updates to my ready room. Commander Rydek, with me. Jetzt gibt's Archis, weil wir seinen Befehl missachtet haben. Oder er ist kollegial und sagt, ja, letztes Mal. Der ist aber ruhig. Der ist aber ruhig. You disobeyed my orders. Ja, habe ich. Well? Respectfully, Captain, I made the right choice given the information You I had. disobeyed my orders! And not just in front of the bridge crew, but the starbase staff as well. That's going to get around. My name's already tarnished around the fleet. But what is it going to do to my credibility on this ship? Gute Frage. From the top to the bottom. Bridge to lower decks. Captain, I told you I'd be honest, so here it is. Maybe I shouldn't have disobeyed a direct order, but you were wrong. You weren't on board, and you didn't have all the information. That's true. So I made the right decision for the ship. If you're worried about your credibility, put your ego aside and trust your crew. Ja. Trust me. You might have won some fans on the bridge with that stunt, but not everyone. Lieutenant Commander Chovak has already bent my ear. I'm sure he doesn't take it personally. He'll get over it in time. Mr. Chovak is more complicated than he would want to admit. I guess we all are. Mhm. And, if I'm being honest, I'm not sure what I would have done in the moment either. You never really know if you weren't in those shoes. Das ist so. So, let's just boil it down to you did what you had to. That'll have to be good enough for me. You placed a lot of trust in me, bringing me here. I feel like I've let you down. I brought you here for a reason. I'm still sure it was the right one. Guter Mann. Guter Mann, der Captain. Despite it all, we got our final Starfleet clearance to depart. So if you'll fetch Mr. Ermott, we'll knock out the final details of any outstanding repairs, and then we'll set out for Hotari. Yes, sir. Yes, Sir. Dann fliegen wir doch mal los hier. Nach Hotari. Es ist nicht Hot oder eine andere, es ist Hotari. Und unsere Mission ist es, zwei bekriegende Völker oder sich bald zu bekriegende Völker zu besänftigen. Sowas in der Art. Frieden stiften. Also eine typische Star Trek Mission. Ja, die gucken alle, ja? All departments reporting full mission readiness. Das ist gut. We've got our full complement on board. This is my favorite moment, right now. The start of a new mission is always full of possibility. The Orion Syndicate could sell it as a drug. Don't let the Admiralty hear you say that. Captain on the bridge. Captain on the bridge. And First Officer on the bridge. Sit, everyone.
You all know, I'm not big on speeches. We're embarking on the first mission since our refit. Let's make it a good one. Disengage docking clamps. Jetzt muss ich ganz kurz Pause machen. Ich stelle mir das gerade vor, wenn ich jetzt in der Früh ins Office komme und unser Chef würde jeden Morgen eine Rede halten, so wie der, bevor der Tag losgeht. Was anderes ist es ja nicht. Ja, servus beieinander, es ist wieder ein neuer Tag und wir werden wieder Geld verdienen und wir werden alles richtig machen, weil wenn das nicht funktioniert, dann verdienen wir kein Geld und du kannst nicht bezahlt werden. So ungefähr stelle ich mir das vor. So, sorry für den Einwand. So, ich will das Spiel nicht verlassen. Undock-Klammern gelöst. Docking clamps released. Sag ich doch. Thrusters ahead, Mr. Handar. Volle Schubkraft. Mr. Handar. aka Hindern. Das ist also die Resolute. Wer von euch natürlich kein Star Trek-Fan ist, der weiß nicht, wie man sich dabei fühlt. Sieht ja recht nice aus. So, mein Cloud-Provider sollte auch ein Update gemacht haben. Die haben ein bisschen rumgemodelt, haben sich letztens noch entschuldigt. Schauen wir mal, ob das hält oder nicht. Naja, solange ich immerhin weiterspielen kann, ist alles gut. Die NCC 92317. So, nehmen wir mal Kurs und dann Warp. So, was sagen wir denn Schönes? Energie. Los, Platz machen. Helm. Make way. Make way. Was für ein blöder Satz. Aber ist schon geil. Ja. Das andere war alles schon in Verwendung von anderen. Deswegen, make way. Mach Platz. Nice. Star Trek. Make way. It's a sailing term. I know that. So, das ist wohl unser Sitz. Da können wir uns also jetzt hinsetzen. Stuhl des ersten Offiziers und gleich mal gestolpert. Thank you. I'm fine. Really, Bisschen nervös, hä? You don't look so good. You don't look so good. Und jetzt? Oh oh. Was soll das bedeuten? Ich habe keine Ahnung. Ich kann noch nicht mal zum Ring hingehen. Ich mach mal was. So, bam. Wir machen mal das. Das funktioniert, okay. Haben wir also Zeit. Ja, meine... I have to get to sickbay. Go. Go fast, I would say. Help me get her inside. Hallo, ich habe Fieber. Ja, wie lange hat sie jetzt durchgehalten? Also rein Let's Play-Zeit würde ich sagen 1,5 Stunden. Wenn sie alle 1,5 Stunden da auf die Sickbay muss, dann aber für die Gott. Ein Döner bitte. Well, that was quite a scare. A few minutes more and it would have been one of the shortest tenures on record for a first officer. Ja. Is that the engineer that was out on the hull? That storm did a real number on him, but he'll live. Just needs rest. Das ist die andere Person, die wir spielen übrigens. Yourself. Your deridium levels got dangerously low and destabilized your cell structure. This is definitely one of the more memorable first days I can think of. My name is Dr. Aram Duval, Chief Medical Officer. Duval, okay. To be honest, I've never met a Kobliad before. You're Rare. I know. Ja, wie alle. I was going to say special. Your people's numbers have dwindled, despite the Federation's efforts to find a more readily available alternative to the deridium you need to survive. Hammer. Join Starfleet and manage to thrive. I imagine the responsibility must be overwhelming. Maybe even a burden at times. Auch das. So, und jetzt, was sagen wir? Manchmal ist es schwierig, so bin ich nun mal. Nein, ich empfinde es als Ehre. It does make me unique, but it's not a burden at all. I'm honored to be Kobliad, to represent my people. As you should be. So sollte es auch sein, ja. And don't worry, I won't treat you like a science experiment.
I just do the science and leave the experiments to Solano. You don't agree with his methods? I don't agree with his definition of acceptable risks. Not when the lives of your crew are at stake. My professional opinion is that the accident took a toll. More than he's willing to admit. He's overstressed, operating in the pressure cooker of his own mind. Which is never a good headspace when the lives of your crew are at stake. What concerns me is that now he's even further away from the thing he's been chasing his entire career. Breakthrough discovery. The major innovation. Something he can put his name on. I hear you. But that's my job, isn't it? To make sure that doesn't happen. And we don't lose sight of the bigger picture. Which is exactly why I'm so glad you're here. We need you now more than ever. And I have to give you credit for what happened on the bridge. Die ist schon mal gut gelaunt. Also gut zu sprechen auf mich. I guess word travels fast around here. Ja. It's a small ship. And everyone's curious about the new XO. Fortunately, your cell structure is almost completely stabilized. And I'll spare us both the lecture, but I do feel it's my responsibility to remind you, without regular infusions of Duridium, you will not live. It's as simple as that. Das ist so. Aber da der Anzug so dünn ist, Understood. kannst du nichts mit dir rumtragen und dir ausgeben, ne? Das heißt, du musst immer auf die Sickbay gehen oder immer Reservevorrat in deiner Kabine haben. So. Lieutenant Bedrosian. I came to see if you were okay. We were all pretty worried on the bridge. No one knew what was happening. I don't want anyone to worry. This is just part of who I am. It doesn't define me. Of course. I completely understand. And I would probably feel the same way if I were you. Das Coole ist, ich habe mal mit jemandem zusammengelebt, der genau so ausgesehen hat, wie sie, also mit der, die wir gerade sprechen. Ja, ist schon sehr interessant, also mit ihr hier, mit Leutnant Bedrosian oder Bedrosian, wie sie heißt, wie man das auch immer aussprechen mag. Also hier, genau, Leutnant Bedrosian. Die bewundert uns übrigens, aber ja. Der Captain ist auch wieder ein bisschen munterer, aber ich lasse mal weiterlaufen. So, fortfahren. Ich will ja nicht andauernd unterbrechen, ich wollte es nur kurz gesagt haben. You trusted me earlier with the shields, and I appreciated that. I want you to know that I have your back. Aber 1:1 hat die so ausgesehen. War noch zu meinen Lebzeiten in München, wo ich noch in München gelebt hatte. Und sie hieß Christine. Now, Carter. In der Wiki. The emissions that gave you that burn are quite unusual, like everything else that goes with this storm. That's a combination of Wir hatten ein bisschen was von Leonardo to counter the DiCaprio. radiation effects. Oder Brad Pitt. Einer That should von help beiden. speed your healing. Gott, ich sollte damit aufhören. So, back to the story. She's come by a couple of times to see you already. Ach, das ist ja Nicole Kidman. Nein, Schmarrn. Be brief. Machen Sie es kurz. Ja, auf geht's. It's good to see you awake again. I was starting to get worried. Wir sind Note wieder that you eher. aren't in good hands with Dr. Duvall. So, be honest. How bad do I look? You look rugged. Rugged? Okay, how about heroic? Millie was looking in on you too, by the way. But since it's just us right now, I had a chance to think about this while I was away. And I thought it was important that I just come out and tell you. So, Instead of tiptoeing around it. ich mach's mal Or so. worse. This is just a guess, but you like me. Is that what this is? How'd you know? Must have been pretty obvious. Which is funny because it kind of came out of nowhere for Ach, me schön. at first. Well, you know, I was hoping. I guess that makes this a little easier to say. Schön. We've been really good friends for a long time. I want to see if there's more between us. Than Gott, just was being wird das? You don't have to explain it. I feel the same way. There is something between us. friends. So, do you want to find out what that something is? Gehen wir zu dir oder zu There mir? for you. Gehen wir es It's there langsam for an. Ja, me. natürlich. Why not give it a try? Are you kidding me? I just said yes. I wanted to be sure I heard that right. Sorry to interrupt, but the patient needs to rest if he wants to get back to his old self.
Of course. I'll see you again soon. Ja, den Kuss hast du vergessen. Gibt's nicht. Okay. Also er hat sich schon eine Freundin gemacht hier. ...15 Minuten rum. Jetzt gibt es Schiffbruch. Also wir werden wohl ein Notsignal Approaching the rendezvous point outside Atari space. Helm, bring us out of warp. Dropping to impulse. Zack. Ionic interference surging, Captain. Gut, hat man ja erwähnt, dass es auch hier einen Ionensturm We are gibt, the der das correct coordinates to meet härter the ist. shuttle. Commander Rydek, find us our diplomat, if you will. Aye, Captain. Aha. Let's reduce the noise. Filter out environmental signals. I can manually tune what's left for Federation signal Okay. types. Wir drehen an der Maus. Und drehen und drehen und drehen. Und irgendwann passiert irgendwas. Gut, das könnte man rein vom Story-Modus her auch sagen. Man könnte es ausstellen. Glaube ich. Ich wollte ja noch einen Controller anschließen, habe es aber nicht getan. So, wie lange muss ich drehen? Muss ich schneller werden? Ich habe keine Ahnung. Aber es sind Handgelenksübungen, finde ich, ja, kann auch mal gut sein. So, und jetzt? Soll ich noch weiter drehen? Kann ich auch zurückdrehen? Nein. Ich habe keine Ahnung. Ich drehe einfach mal. Du willst mich verarschen? Kann ja nicht sein, dass es so lange dauert mit dem Drehen hier. Ich drehe mal. Aber was soll ich machen? Das ist eine gute Frage. Ich weiß es nicht. Drum gucke ich einfach mal rum. Oder höre ich ein Geräusch und muss dann aufhören? Man weiß es nicht. So, ja. Ja, benutze um dich zu bewegen und benutze um die Kamera zu kontrollieren. Das ist alles klar. Schießen ist auch klar. Verstecken, Tricorder-mäßig auch klar. Phaser, Shuttle. So, fliege der Shuttle bis zu deinem Ziel, um deine Mission zu erfüllen. Das ist auch klar, wenn wir dann nachher eine haben. Transporter ist eh noch nicht da. So, räume Trümmer weg und wähle das Ziel aus, um zu beamen. Du musst alle Ziele auswählen, um fortfahren zu können. Okay, ich habe keine Ahnung. Aber soweit sind wir, glaube ich, noch gar nicht. Nein, das will ich nicht. Es ist lustig herauszufinden, was man tun muss, weil ich sehe hier 0. Ne? Also ich kann mich auch nicht bewegen. Ich kann die Maus drehen, aber es passiert nichts. Ich glaube ja nicht, dass das stundenlang der Fall sein muss. Ich muss auch nichts drücken, er sagt nichts. Piep, piep, piep habe ich gehört. Das war's. Man sieht auch nichts. Schon sehr komisch, dieses Game. Aber ich glaube, das ist alles... Passiert was? Ich habe keine Ahnung. Irgendwie stört mich das gerade. Wieso? Weshalb? Warum? Stand da irgendwas? Ich muss gerade nochmal zurückgehen, weil mich das gerade nervt. So, ich gehe nochmal ins Hauptmenü. Ja, möchte ich. Und werde es nochmal einfach von der Stelle neu starten. Vielleicht stand da was und ich habe einfach nicht gelesen, was ich tun muss. Kann ja sein. So, Schiffbruch. Spielen. Also weiter. Ja, man sollte einfach lesen, was da steht. Approaching the rendezvous point outside Atari space. Helm, bring us out of warp. Zum Glück haben wir noch nicht so viel gemacht. So, bam, das sind wir. Ionic interference surging, Captain. Die ionische Interference wird stärker. Okay. Das hatten wir schon. We can take it. We are at the correct coordinates to meet the shuttle. Okay. Commander Rydek,
Find us our diplomat, if you will. Aye, Captain. So, reduzieren Sie die Steueremissionen, filtern Sie die Umgebungssignale, der Rest kann manuell auf die Signale der Föderation abgestimmt werden. Okay. Steht also wirklich nicht wirklich viel, sondern ist wirklich rein. Man muss wohl auf irgendwas hören. Bin ich zu doof für solche Spiele? Kann das sein? Nein, ich glaube es nicht. Ich bewege meine Maus nur ganz zart. Das ist schon lustig, wenn das... Na gut, da steht ja, was du machen musst. Ah, jetzt, okay, man muss ziemlich schnell werden, okay. Und dieses ziemlich schnell kannst du mit ziemlich langsamen Bewegungen. Okay. On screen. Da ist es. Shuttle to Resolute. Shuttle to Resolute. Debris field. Ich würde mal sagen, rausbeamen. I can't get it any clearer. Won't get a transporter lock. It's just not happening. Power up the tractor beam. We'll pull them directly into the docking bay. Diaz, you good to run the tractor emitter? Yes, sir. You sure? I'm sure. So, gerade noch auf der Krankenstation, jetzt schon wieder am Arbeiten. Come on, Diaz. So, auf geht's, Diaz. Mach mal. First thing, lock onto the shuttle and stabilize the rotation. Okay. Das haben wir gemacht. Und jetzt drehen wir die Maus. Das haben wir gemacht. Gut, diese Spielereien sind eigentlich Nebensache. Es geht eigentlich nur um die Story. We're pulling in debris. I'm on it. So, nu. Wow. So, und jetzt kommst du noch. Auch mal aus dem Weg geräumt hier. Das ist geil, wir waren der Typ auf dem Shuttle gerade. Hat man das gesehen? Ah ja, da ist er. Wer auch immer er ist. That's gonna take out the shuttle. Here's the bridge. There's a large piece of debris headed for the shuttle. The tractor beam can't handle it. Can our shields take it? I believe so. Commander Rydek, plot an intercept course. On it. Abfangkurs. Okay. Schützen Sie das Shuttle vor dem Asteroiden. Okay. Dann machen wir das doch mal. Nu? Here we go. Maneuvering thrusters bearing 53 Mark 17. 200 meters on an intercept course. Maneuvering. Maneuvering. So, dann fliegen wir doch mal hin und werden Got it. den Asteroiden abfangen. Someone's working hard on the bridge. Dass jemand fleißig auf der Brücke klingt halt auch geil. So, zieh das rein. Holt ihn heim, den Pokal, oder wie war das? So, und jetzt Traktorstrahl. Schon wieder. D, ganz schnell. Das war ja einfach. So, wir haben das Shuttle. Und der Typ, der auf dem Shuttle war, war wohl ein Glitch. Könnte ich mir vorstellen. Bam, da ist es. Shuttle Nummer 3.
and Kraft on board. Good job. We're on our way down to meet them. We are all down to meet them. So, da kommt jetzt eine junge, hübsche Frau, die wahrscheinlich mit ihm verbandelt ist. Schwester, Ex-Frau, keine Ahnung. Nein, da ist Mr. Spock. Ambassador Spock? Es ist wirklich Spock. Cool. Warum nicht? The captain will be right down to meet you, sir. In that case, I will wait for him here. Ist das noch Leonard Nimoy oder nicht? Ich weiß es nicht. Ich glaube, der lebt schon gar nicht mehr, oder? Naja, wer es weiß, kann es ja in den Kommentaren erwähnen. Ich bin mir nicht sicher. Ich glaube, er lebt noch, aber ich weiß es nicht. Apologies for the landing, Ambassador. I was operating the tractor beam, sir. I take responsibility. It was not the smoothest transit, but you got us here safely. That is what matters. Na, das ist die Stimme von ihm. Bin ich mir sogar sicher. Prepared for our arrival in Hotari space, but it is evident my craft was not sufficiently robust for such intense ionic activity. Ja, das ist wohl so. The storm has been pretty intense. There was an element that was most unusual. Before you came to our aid, our maneuvering thrusters and impulse engines were rendered inoperable. So we attempted a short traversal at warp speed, only to find that we could not achieve warp at all, even though our diagnostics computer showed no faults or anomalies. Anomalies? What do you make of that? Well, all indications say that warp speed is possible, but in practice, we find it is not. I'd rather investigate than speculate. A sound principle. Take readings, run some additional diagnostic checks, and we'll get to the bottom of this. Quite logical, Petty Officer... Carter Diaz, sir. Thank you. Yeah, you're welcome. Ambassador Spock. Excuse me. I'm honored to have you aboard. I'd like to get right to it. We're already behind. Gute Antwort gegeben. Das heißt, Carter Diaz ist jetzt ein Fan von Spock und umgekehrt genauso. Schauen wir mal, was Chowak dann sagt. So, ich guck mal. Bing. Ich müsste ja auf Carter gehen erstmal. So, da ist sie und sie. Und die anderen kommen erst dazu, oder was? Okay, Chowak, bla bla bla. Ich wollte aber gerade noch mal ganz schnell gucken. Das heißt, das kann ich ja auch nebenbei machen. Einfach mal schnell schauen. Mich interessiert das nur. So, Leonard Nimoy. Kann ich ja mal schnell gucken. So, Leonard Nimoy ist geboren am 26. März 1931, okay, in West End, Boston, Massachusetts. Gestorben ist er am 27. Februar 2015 in Bel Air in Los Angeles. Das heißt, er lebt nicht mehr. Sorry für meine Missverständnisse, aber die Stimme hat halt wirklich nach ihm geklungen. Deswegen frage ich mich gerade, ist er KI-mäßig ersetzt worden? Das wird mir wahrscheinlich keiner sagen können. Er hat auch in Videospielen mitgemacht. Star Trek The 25th Anniversary, Star Trek Judgment, Rides, dann Seaman, Atlantis, The Lost Empire, Civilization, Star Trek Online, Kingdom Hearts, Birds by Sleep und Kingdom Hearts Dream and Drop Distance. Da hat er mitgemacht, okay. Ja, also, sorry nochmal für das, was ich gesagt habe. Also er lebt nicht mehr. Ruhe in Frieden. Prosper, you know. Und dann werden wir weitergehen. Sorry dafür nochmal. So, und immer nach circa einer Viertelstunde passiert ein neues, ja, wie nennt man das? Kapitel ist es ja nicht wirklich. Aber Kriegsvorbereitung. Ambassador Spock, my senior staff. Senior staff. It's not every day that a captain gets to welcome a Starfleet legend aboard.
You flatter me, Captain Solano. But legend implies the past tense, whereas I am very much focused on our present circumstances. I didn't mean to suggest you were stuck in the past. Mhm. You're right, Ambassador. Warum habe ich eigentlich keinen Kaffee? Not the most Computer, Kaffee, diplomatic choice schwarz, words. mit Zucker. Sie sind eine Legende, konzentrieren wir uns auf die Zukunft. Huh? We're all curious about the future, Yes, Ambassador. we are, Ambassador. Specifically, what exactly are we getting involved in here? We got the basics from Starfleet. Two formerly peaceful neighbors are now on the brink of war. Indeed, and the tension between them grows fiercer by the hour. Oh oh, jeden Augenblick. Bin mal Olivia gespannt. and Hotari. Illydians are the more advanced species. They made first contact with the Hotari over a century ago. Die This is Alydianer. Tau, the Hotari moon. It is rich in dilithium, and for decades, the Dilithium, Hotari and the okay. Illydians have shared a mining operation there. The Illydians provide the technological resources, while the Hotari have served as the labor force. The stability of that arrangement was the source of their peace, until recently. The Hotari have suddenly and forcefully seized control of the mining operations and expelled the Illydians from their system. Aber warum? That is the official story, as told by the Hotari when they requested Federation mediation. But the details remain scant. Communications between all parties have been limited by the ionic interference. Have the Illydians retaliated against the Hotari? Or taken any action against them? Surprisingly, they have not yet responded in kind. Was gut ist. They were open to a Federation presence, but it is unlikely the relatively primitive Hotari forces would stand a chance against the Illydian fleet in open war. Left unchecked, this conflict will result in more bloodshed, which is what we are here to prevent. And the dilithium trade hangs in the balance. Clearly, the Hotari have been exploited in this relationship. Maybe we can persuade them peace is the more profitable alternative for everyone. Ja, das wollen wir They alle. both profited from the mines. And for the Hotari, something is better than nothing. Peace is our objective, after all. If we could convince them, it would restore the peace. But we would need the Hotari to accept a difficult compromise. Made all the more difficult by the emotions flaring on both sides, no doubt. Neither the Illydians or the Hotari are members of the Federation, so we can't make them do anything. There is an additional complicating factor I should mention. Okay, was kommt jetzt? In the past, the Federation has relied on the Illydians as a source of dilithium. Jetzt nicht mehr. That certainly changes things. Federation sources its dilithium from a lot of places. Yeah, and this is one of them. So we've already played a part in this. Unfortunately, that is indeed the case, Commander Rydek. Hey, We're morally obligated to make this right. das Hold ist on. richtig. Our only obligation is to negotiate the peaceful resolution of this conflict. Given the Federation's involvement in the Illydium dilithium trade, Captain Solano and I must make every effort to appear neutral in these negotiations. What worries me is if this whole thing unravels and we're at the mercy of the storm at less than full strength. Auch We richtig. can't let it come to that. Considering what the ion storm has done to our ship, and the Ambassador's shuttle, we have to assume the Illydian fleet has had problems with it as well. This recent surge in the energy disturbance temporarily levels the playing field. Oh. Commander Westbrook is correct. The energy anomalies around the Hotari systems have been noted in the past. But they have never been observed on the orders of magnitude we have seen in recent weeks. That may answer why the Hotari were able to strike back after so long. They finally had an opportunity, and they took it. That would also explain the Illydians' restraint. And reason to learn as much about the energy anomaly as we can while we are here. We do not want to be caught at a disadvantage of our own. So I trust we understand our circumstances. We're operating on a strict timetable here, and we're going to be leaving for the negotiations shortly. Commander Westbrook,
I want you to leverage our systems to investigate the anomaly from here while we're gone. Aye, Captain. Thank you all. Dismissed. I want to speak to both of you privately. Ambassador Spock, I'd like to make a formal introduction. My first officer, Commander Jara Rydek. Commander, as you are aware, there are limits to what Captain Solano and I can do in our official capacity as representatives of the Federation. But someone in an unofficial capacity, your first officer, for example, would not be bound by those restrictions. Commander Rydek could ingratiate herself to certain parties behind the scenes, where they may be more candid in revealing information that could lead to a resolution. Da bin ich aber gespannt. She certainly goes her own way. Das wäre meine Ehre. That helps in this case. I'm honored to be included in the negotiation process. You're not just included, you are instrumental. Well, I hope Commander Rydek will have more luck finding out what really happened than we will through official diplomatic channels. The fate of the negotiation, das Schicksal der Verhandlungen, die Interessen der Föderation und die Hoffnung auf Frieden können sehr wohl davon abhängen. Das ist Star Trek, wie wir es lieben. So, und jetzt können wir noch mal gucken, wie stehen wir zu Botschafter Spock. Also wir gehen sie mal ganz kurz durch hier. Ich meine, das ist einfach nur eine Spielerei, die finde ich aber ganz nett. So, Solanos Wut darüber, dass Jara sich seinen Befehlen widersetzte, wurde noch verstärkt durch die ununterbrochene rebellische Einstellung und ihre sturen Widerstand gegen die Führung. Er hinterfragte seine Wahl für den ersten Offizier. Das hat er, glaube ich, jetzt schon wieder abgelehnt. Das haben wir schon gelesen. Sie bewundert uns. So, Botschafter Spock bemerkte während der Missionsbesprechung Jaras Unterstützung von Captain Solano und ihre deutliche Perspektive auf die Dynamik des Konflikts zwischen den Notari und den Alydianern. Also Botschafter Spock bemerkte auch Jaras Bescheidenheit, als diese von ihrer inoffiziellen Mission erfuhr. Commander Westbrook respektiert Jaras Neigung, die Besatzung zu schützen. Das haben wir vorher schon gelesen. Der Urmod war froh, dass es Jaras erster Instinkt war, die Besatzung zu schützen. Auch klar. Das heißt, den haben wir, glaube ich, auch auf unserer Seite. Dann haben wir Dr. Duval, war beeindruckt von Jaras Verantwortungsgefühl für die Besatzung. Sie war ermutigt, als sie sah, dass Jara eigenständig dachte, als sie sich Captain Solanos Befehlen widersetzte. Dann haben wir Chobak, der ist nicht ganz so auf unserer Seite, aber okay. Und da haben wir Calloway. Calloway ist der Fähnrich, der ist dankbar, ja, weil er auf dem Shuttleflug so nervös war. Gibt es noch jemanden? Nein. Dann gucken wir noch schnell bei Carter, weil ich wollte bei Carter eigentlich gucken, wie er zu Spock steht, aber ich glaube, da gibt es nicht viel zu sagen. Nein, deswegen fortfahren und gucken, wo wir landen. Eventuell werde ich das Let's Play, wenn es jetzt ein neues Kapitel ist, kurz abbrechen und dann seht ihr beim Teil 3, wie es weitergeht. Aber wir schauen mal, ob es weitergeht oder nicht. Ich denke mal, es wird hier Schluss sein. So, da ist der Warp, da sind wir drin, noch ist nichts passiert, das heißt, wir können erstmal weiterspielen. Ah ja, doch, Navigationsprobleme. Dann würde ich sagen, machen wir das so, dass ich hier abbreche, es sind knapp 40 Minuten rum und wir werden uns das nächste Mal nochmal sehen. Hat ja gut geklappt, ich prüfe auch nochmal, ob das Audio passt und dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Ich bin schon gespannt, wie es weitergeht, was uns allen passiert und ja, Star Trek-like. Werden wir Captain Kirk sehen, Picard oder auf Q treffen? Alles das werden wir irgendwann sehen und ich freue mich drauf. Ihr wahrscheinlich auch. Macht's gut, ciao, ciao, bis dann. Für euch am Mikro war der Frank. Und noch eine Sache, ihr könnt euch freuen, es wird einen Podcast geben zur Adventszeit mit mir und meiner Frau. Oder meiner Frau und mir. Ihr kennt das ja, der Esel nennt sich immer zuerst. Macht's gut, ciao, ciao, bis dann.